Prinz William, 36, legt eine bemerkenswerte Veränderung hin. In den vergangenen Jahren durfte der beliebte Royal sich besonders über seine neue Rolle als Papa freuen, dank Sohnemann Prinz George, 5, Töchterchen Prinzessin Charlotte, 3, und Nesthäckchen Prinz Louis ist der Thronfolger der britischen Krone ordentlich ausgelastet. Doch in seiner Zeit als Vater musste der Mann von Herzogin Cate, 37, auch einige Haare einbüßen, so dass er heute einen teils glatt rasiertes Haupt vorweisen kann. Das war aber nicht immer so, noch vor über zehn Jahren schmückte Williams Kopf eine wuschelige Haarbracht inklusive eines heißen Dreitagebads als Accessoire. Was für ein Schnuckel! Während sich der 36-Jährige heute stets mit perfekt rasierten Wangen zeigt, schien er 2008 zwischenzeitlich den entspannteren Look zu genießen, Fotos zeigen den damaligen Matrosen der britischen Navy am Weihnachtsmorgen auf dem Weg zur Messe mit einem deutlichen Bart. Obwohl dieser Anblick besonders für die jüngeren Fans ungewohnt sein dürfte, ist wohl eines klar, der Look stand William total. Schon kurz darauf scheinen die Stoppeln den Blondschopf aber gestört zu haben, denn auf Schnappschüssen aus dem darauffolgenden Januar schaut William wieder bartlos in die Kamera. Gefällt euch Will mit oder ohne Bart besser? Stimmt unten ab!